Hallo zusammen, das ist Janosch von Deep Connection und im heutigen Video geht es um das Thema Freundeskreis und wie wichtig das es ist, dass du, wenn du besser mit Frauen willst werden, dass du regelmäßig dich mit gewissen Leuten triffst. Das ist Deep Connection, Single Coaching für Männer, und in diesen Videos geht es um alle Aspekte, damit du besser mit Frauen wirst. Wir haben gerade heute ein Thema gehabt, ich habe heute einen Männerstammtisch gehabt und wir haben über das Thema Männerfreundschaften geredet. Und wie wichtig das es ist, wenn du besser mit Frauen willst werden, wie wichtig das ist, dass du regelmäßig deine Freunde triffst und über die Themen redest. Weil wir haben zum einen mal die geniale Erfindung, die Internet heisst. Und im Internet können wir zu jedem Problem, zu jeder Herausforderung können wir eine Antwort finden. Das Problem mit dem Internet ist aber, es gibt unendlich viele Antworten, es gibt unendlich viele Wahrheiten, die du kannst bekommen. Und der Vorteil ist, wenn du dich regelmäßig mit Freunden triffst, du kannst dich mit denen viel besser austauschen, ihr könnt zusammen wachsen, ihr könnt euch zusammen besser kennenlernen und du kommst auch ein Feedback über von deinen Freunden und so, wie sie dich kennengelernt haben. Das heisst, es gibt einen bekannten Spruch, der heisst, du bist der Durchschnitt von deinen besten fünf Freunden. Und das hat schon etwas. Die Leute, die du am meisten und am regelmäßigsten triffst, die beeinflussen dich automatisch in deiner eigenen Entwicklung. Weil, sagen wir, du triffst drei von deinen besten Freunden sind Männer, die sich regelmäßig mit dem Thema Dating, Persönlichkeitsentwicklung beschäftigen. Wenn du die regelmäßig triffst, dann wirst du auch vermehrt dir Fragen zu diesem Thema stellen. Oder wirst mehr über das diskutieren, dich mehr informieren zu dem. Du wirst mehr Insights bekommen von den Leuten. Und die Männer lernen dich auch in dem Bereich viel besser kennen und können dir sagen, hey, weißt du was, du hast jetzt gerade vorher das Gefühl gehabt, dass das und das der nächste Schritt ist. Aber ich muss dir sagen, so wie ich dich jetzt wahrnehme, ist der nächste Schritt, dass du mit dem und dem anfangen. Und das ist so ein das, die emotionale Intelligenz, sie lernt sich viel besser kennen, als das Internet dich kennt. Wenn du wirklich willst, vorankommen mit den Frauen, dann ist der erste Schritt, such dir Leute, die in dem Bereich besser sind, also in dem Bereich besser sind als du, und triff dich regelmäßig und setz dir mit diesen Zielen und hol dir Feedback rein. Das ist viel wertvoller, als die ganze Zeit im Internet nach Antworten suchen. Okay, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn es euch gefallen hat, wäre es geil, wenn ihr einen Like-Button würdet drücken oder ihr könnt es gerne teilen. Wenn ihr irgendwelche Fragen habt oder Kommentare, könnt ihr es gerne in die Comments schreiben. Viel Spaß dabei, bis bald.